Leseprobe ganz langsam weit weg. Kapitel 1. Wie alles begann. In matter, dunkelgrüner Lackierung und mit prall gefüllten Taschen standen unsere beiden Expeditionsfahrräder auf dem Parkplatz. Halb unter einem Baum, dessen dichte Blätter den Regen nur mäßig abhielten. Über ihm spannte sich ein grauer Himmel, der von schweren, bedrohlichen Wolken überzogen war. Der Regen prasselte unaufhörlich auf unsere Regenjacken. Es war Freitag, der 31. Mai 2024, kurz nach 10 Uhr morgens. Wir hatten gerade die Schlüssel zu unserer 72 Quadratmeter großen Mietwohnung in Lüneburg abgegeben und damit ein für alle Mal mit dem Leben, das wir bis dahin geführt hatten, abgeschlossen. Doch der Abschied war kein leichter, befreiter Moment. Die letzten 72 Stunden waren ein nervenaufreibender Stressmarathon gewesen. Unsere Müdigkeit hing uns in den Knochen. Wir hatten kaum geschlafen, waren gereizt und erschöpft vom Putzen, Packen und all den letzten Dingen, die uns fast den Verstand geraubt hätten. Selbst die helfende Hand von Nikos Mutter konnte das Chaos in den letzten Stunden nicht komplett bändigen. Jetzt sollte es endlich losgehen und doch machte uns der Starkregen den Aufbruch nicht leicht. Für einen kurzen Moment zweifelten wir. War das alles wirklich eine gute Idee? Der graue Himmel spiegelte all die Unsicherheiten wider, die man in so welchen Momenten mit sich trägt. War der Regen vielleicht ein Vorbote für die Schwierigkeiten, die vor uns lagen? Doch dann sahen wir uns an. Wir hatten diese Entscheidung nicht leichtfertig getroffen. Was wir vorhatten, war schließlich mehr als nur eine Reise. Es war die Erfüllung eines lang gehegten Traums. Wir wollten dem grauen Alltag entfliehen, echte Freiheit erleben und uns von den Zwängen der Zeit befreien. Die Vorstellung, die nächsten Monate oder gar Jahre auf dem Fahrrad zu verbringen, war zugleich aufregend und die Antwort auf unsere Sehnsucht. Es gab kein Zurück. Dieser Traum war es wert, den ersten Tag im Regen und in Erschöpfung zu beginnen. Also stiegen wir entschlossen auf unsere Räder und fuhren los. Mit jedem Pedaltritt entfernten wir uns ein kleines Stück von der Vertrautheit unseres alten Lebens und kamen dem Unbekannten, das wir so sehr suchten, ein Stück näher. Die letzten Tage vor der Abreise waren ein einziger Stressmarathon gewesen. Nikos Mutter war extra nach Lüneburg gekommen, um uns in den letzten Stunden vor der Schlüsselübergabe zu helfen. Gemeinsam hatten wir die Wohnung leergeräumt und bis spät in die Nacht geputzt. Der Stress der letzten Tage hatte uns ziemlich zugesetzt. Es gab wenig Schlaf, zu viele Dinge, die noch erledigt werden mussten, und die Stimmung war dementsprechend gereizt. Als wir endlich aufbrechen konnten, überkam uns ein Gefühl, das zwischen Erleichterung und Aufregung schwankte. Da war es nun, der Beginn eines neuen Kapitels, von dem wir so lange geträumt hatten, und doch fühlte es sich ein wenig unwirklich an. Unsere Mägen knurrten lautstark, sodass unser erster Stopp auf dieser langen Reise nicht zu einem romantischen Ort oder zu einem besonderen Abenteuer führte, sondern ganz pragmatisch zu einem Supermarkt. Kein exotischer Auftakt, sondern ein schlichtes Frühstück, das uns die nötige Energie für die ersten Kilometer geben sollte. Mit unseren Einkäufen, frische Brötchen, etwas Hummus und ein Getränk suchten wir Zuflucht unter dem Dach einer überdachten Skateranlage, der nur wenige Meter vom Supermarkt entfernt lag. Dort standen unsere Räder sicher neben uns und wir waren froh, wenigstens für einen Moment dem Regen entkommen zu können. Während die Tropfen in gleichmäßigem Rhythmus auf das Dach prasselten, setzten wir uns auf den Rand einer der Rampen, breiteten unsere Tüten neben uns aus und begannen zu frühstücken. Das Essen war schlicht, aber wohltuend. Fast so, als würde es uns erden, nach all dem Chaos und der Hektik der letzten Tage. Während wir aßen, fuhr ein Mann mit dem Skateboard über den Platz. Er drehte erst ein paar lockere Runden, bevor er langsam zu uns herüberkam. Mit einem offenen Lächeln blieb er schließlich stehen, hielt sein Board locker neben sich und fragte interessiert, was wir vorhätten. Es war der erste Mensch, dem wir von unserem Plan erzählten. Es fühlte sich seltsam an, schon jetzt von unseren großen Plänen zu erzählen, wo wir doch noch nicht einmal die Stadt Lüneburg verlassen hatten, in der wir 1,5 Jahre gelebt hatten. Eigentlich hatten wir gedacht, erst viel später auf unserer Reise von unserem Vorhaben zu berichten oder Aufmerksamkeit zu erregen. Doch jetzt saßen wir hier, noch müde von der kurzen Nacht zuvor, und sprachen schon über all das, was noch kommen sollte. Es war ein ganz neues Gefühl, aufregend und fremd zugleich. Wir hatten noch gar nicht richtig realisiert, dass dies nicht einfach nur ein Urlaub war, sondern der Beginn eines neuen Lebensabschnitts. Der Regen wollte einfach nicht aufhören, trotzdem schwangen wir uns wieder aufs Rad.
denn wir mussten unbedingt noch zum Zoll, um uns eine Nämlichkeitsbescheinigung zu besorgen. Ohne diese Bescheinigung hätten wir unterwegs leicht auf unnötige Gebühren stoßen können. Da Behörden gerne früh schließen, wollten wir kein Risiko eingehen. Durchnässt, aber erleichtert, hielten wir das Dokument schließlich in den Händen. Ein letzter bürokratischer Schritt, bevor wir wirklich losradeln konnten. Eigentlich hatten wir überlegt, am Nachmittag noch beim Nachbarschaftstreffen an unserem alten Wohnhaus vorbeizuschauen. Doch der Dauerregen, die Müdigkeit und der Stress der letzten Tage nahmen uns die Lust. Wir spürten, was wir jetzt brauchten, war Ruhe. Diese tiefe Sehnsucht nach Ruhe war der größte Kontrast zu unserem alten Leben. Nach Monaten der Hektik, des Entrümpelns und des Planungschaos sehnten wir uns nicht nach Gesellschaft, sondern danach, die Anspannung endlich loszulassen und das Ankommen zu zelebrieren. Also ließen wir die Innenstadt hinter uns und steuerten den Elbe-Seitenkanal an. Unter einer Brücke legten wir eine kleine Pause ein, während über uns die Tropfen auf das Wasser platschten. Als der Regen endlich nachließ und die Sonne am Horizont hervorblinzelte, fanden wir einen stillen Platz am Kanal. Im warmen Licht des Sonnenuntergangs stellten wir unser großes Zelt auf und hatten zum ersten Mal das Gefühl, wirklich unterwegs zu sein. Endlich war die Stille da. Dieses erste Entspannen tat uns gut. Wir hatten beide noch nicht ganz realisiert, dass nun ein neuer, aufregender Lebensabschnitt für uns begonnen hatte. Es fühlte sich noch zu unwirklich an. Die Ruhe am Kanal stand in starkem Kontrast zu dem hektischen Treiben der vergangenen Monate, als wir unsere Reise planten und die Fahrradtaschen packten. Im September 2023 fassten wir den Entschluss, unseren lang gehegten Traum einer Weltreise mit dem Fahrrad wahr werden zu lassen. Ursprünglich hatten wir unsere Weltreise ganz anders geplant. Mit dem Zug wollten wir direkt von Lüneburg in den Süden, dann über Istanbul nach Asien, ganz klassische Work and Travel. Wir wären immer auf Unterkünfte, Strom und Highspeed-Wi-Fi angewiesen gewesen. Doch je mehr wir uns damit beschäftigten, desto stärker inspirierte uns eine andere Idee. Einige Pärchen und Alleinreisende waren bereits auf Open-End-Radreisen irgendwo auf dem Globus unterwegs und teilten ihre Abenteuer auf YouTube. Wenn die das konnten, dann könnten wir das doch auch, oder? Wir müssten nur ein wenig mehr aus unserer Komfortzone heraus. Es bedeutete nicht jeden Tag duschen und nicht ständig die Powerbanks aufladen zu können. Aber dafür hätten wir eine Freiheit, die wir uns zuvor kaum vorstellen konnten. Keine Abhängigkeit von Unterkünften oder anderen Menschen. Der entscheidende Impuls kam dann von Nikos Bruder Lutz, der uns den letzten Kick gab. Plötzlich erschien alles logisch. Doch warum nicht direkt nach Istanbul? Schließlich war es mit dem Fahrrad genauso möglich. Wir entschieden uns stattdessen, erstmal Europa zu erkunden. Viele Länder kannten wir noch gar nicht. Es schien ein sanfter Übergang zu sein, um sich an das Reisen und die Kulturen verschiedener Länder zu gewöhnen. Während viele direkt nach Indien reisen und einen Kulturschock erleben, wollten wir uns langsam herantasten. Auf diese Weise würde der Schock wahrscheinlich geringer ausfallen und wir könnten die Zeit in fernen Ländern umso mehr genießen. Die Entscheidung fiel früh genug, um uns bis Juli 2024 vorzubereiten. Doch was auf den ersten Blick nach viel Zeit aussah, wurde schnell zur intensiven Phase des Planens und Loslassens. Der klassische 2-wöchige Urlaub, der oft mit der Rückkehr zum Arbeitsplatz endete, war uns nicht mehr genug. Wir wünschten uns die Freiheit, uns in unserer Reise einzufinden, ohne den Stress, rechtzeitig nach Hause kommen zu müssen. Unser Wunsch war es, nicht von einem Touristen-Hotspot zum nächsten zu hasten. Stattdessen wollten wir die vielfältigen Facetten der Umgebung erkunden und authentische Begegnungen mit Einheimischen erleben. Es ging uns darum, das echte Leben vor Ort zu spüren und unsere Reise in ihrer vollen Tiefe zu genießen. War unsere Reise planlos? Ja und nein. Unsere Strategie war es, keine Strategie zu haben. Wir hatten uns bewusst gegen ein festes Endziel entschieden. Unser größter Wunsch war es, stressfrei zu reisen und uns nicht an bestimmten Daten oder Orten zu binden. Wir wollten uns treiben lassen, offen für alles sein und uns alle Optionen offen halten. Vielleicht würden wir irgendwo sesshaft werden, vielleicht würden wir auch in einem Van umsteigen, um ein anderes Abenteuer zu erleben. Aber natürlich waren wir nicht völlig unvorbereitet. Wir entschieden uns für eine Grobplanung, die uns die nötige Flexibilität gab, ohne planlos zu sein. Unsere Route war daher strategisch, aber keine starre Liste. Wir wollten Europa als sanften Übergang nutzen, um uns an das Reiseleben und die Kulturen zu gewöhnen, bevor wir nach Asien weiterzogen. Außerdem wollten wir dem deutschen Winter entkommen, deshalb richteten wir unsere Route so aus, dass sie uns in Küstennähe in wärmere Gefliedere führte, mit möglichst wenigen Höhenmetern. Offizielle Radwege ignorierten wir vorerst, um die Freiheit zu haben, dorthin zu fahren, wo es uns gerade hinzog.
Die Strategie wäre also kein fixes Ziel, aber eine klare Richtung. Zudem war uns wichtig, dem deutschen Winter zu entkommen. Obwohl unsere Ausrüstung für Temperaturen bis -4 Grad geeignet war, strebten wir danach, Orte zu besuchen, in denen es deutlich wärmer war. Wir begannen unser Leben radikal zu entrümpeln. Alles Überflüssige musste weg. Nicht nur um Platz zu schaffen, sondern auch um die Reisekasse zu füllen. Unsere Wohnung, die wir bewusst minimalistisch eingerichtet hatten, wurde nach und nach leerer. Möbel und Besitztümer, die uns jahrelang begleitet hatten, fanden über einen bekannten Online-Marktplatz neue Besitzer oder landeten auf dem Sperrmüll. Besonders der Verkauf großer Möbelstücke stellte uns vor Herausforderungen. Ohne Aufzug im 3. Stock zu wohnen, machte es nicht einfacher. Vieles, was uns einst wichtig erschien, entpuppte sich als weniger wertvoll, als wir dachten. Einige Gegenstände gaben wir letztendlich kostenlos ab, nur um nicht unter Zeitdruck zu geraten. Es war ein Prozess, bei dem wir lernten, den Wert unserer Lebenszeit gegen den materiellen Wert von Dingen abzuwägen. Würden wir davon später irgendetwas vermissen? Mit jedem verkauften Gegenstand wuchs nicht nur unsere Reisekasse, sondern auch unsere Vorfreude. Verantwortungsvoll holten wir uns ein paar Impfungen, allerdings erhielten wir nicht alle, die uns empfohlen wurden. Der Impfstoff gegen Tollwut war leider nicht lieferbar. Zudem besorgten wir uns Reisepässe, die wir jedoch erst außerhalb Europas benötigen würden. Währenddessen arbeiteten wir in Vollzeit, wir mochten unsere Jobs und die Arbeit an sich, doch unsere Prioritäten hatten sich verschoben. Ja Leute, das war's leider schon mit der Leseprobe. Wenn ihr mehr lesen wollt, dann kauft gerne unser Buch. Geht einfach auf diesen Link hier, buch.2aufrad.de oder scannt den QR-Code. Ihr könnt es online bestellen oder über einen Buchladen bei euch in der Nähe. Viel Spaß und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Kilómetro a kilómetro.